Hallo, mein Name ist Thomas, ich bin Forstwirt und bin gerade in Oberösterreich unterwegs in einem wunderschönen Waldbestand. Hier sieht man gut, wie wichtig so kleine Wasserflächen entlang des Waldes oder entlang der Forststraßen sind. Denn hier ist die Brutstätte oder die Geburtsstätte vieler Tiere, wie auch hier von diesen Kaulquappen, die man hier sieht. Hier können sie sich entwickeln und können dann weiter wandern, wo auch immer sie hin möchten. Also eine super Biodiversitätsoase.